Ja, einen Hund zu retten wird nicht die Welt verändern. Oder anders ausgedrückt, einen Hund zu retten bringt nichts. Ist das so? Ich möchte euch jetzt hier auf eine Reise mit Tierschutz mitnehmen nach Griechenland. Was würdet ihr denn machen, wenn ihr draußen am Kuba Hunde sehen würdet, wie wir es jetzt auf der nächsten Folie sehen, ausgesetzt mit einer Fangschlinge um den Bauch, ohne Futter, ohne Wasser, zum qualvollen Sterben mit einem viel zu engen Halsband zurückgelassen? Wegschauen, wie so viele Menschen in südlichen Ländern, in Spanien, Italien, Griechenland oder Rumänien? Was würdet ihr machen? Wie gefallen euch denn diese Hunde? Es sind genau die gleichen Hunde, die wir gerade eben gesehen haben. Ist es ein Wunder geschehen? Nein. Es muss also doch Menschen geben, die sich um solche hilflose Seelen kümmern. Und so ein Mensch ist Liza. Wir werden sie gleich auf dem Foto sehen, mit dem Hund, mit dem Angelos, mit dem in der Mitte. Und beim Empfang in einem Tierheim. Im Jahre 2010 hat sie das private Tierheim Medios gegründet, in Gifio, einer wundervollen, schönen Stadt im Süden des Peloponnes. Sie konnte nicht länger zuschauen, wie Hunde, Katzen verwundet am Straßenrand liegen, verhungern, schlecht behandelt, vergiftet oder erschossen werden. Hier in diesem Tierheim, also in dieser alten Mühle, hat alles angefangen. Die Hunde lebten auf 2 Stockwerke. Aber genau das, was die Liza vermeiden wollte, ist dort eingetroffen. Innerhalb einer Woche wurden 28 Hunde vergiftet. Es musste also ein neuer Ort her, ein sicherer Ort, und das war dieser Held hier. Mit etwas privatem Engagement hat man was erreichen können, wie man rechts oben sehen kann. Aber nachdem sich die Einwohner beklagt hatten, wurde das Tierheim den Erdboden gleich gemacht. Das sieht man hier. Wegen den Touristen möchten die Gemeinden keine Hunde auf ihren Straßen haben. Deswegen haben sie diesen neuen Ort zugewiesen bekommen, wo sie heute noch sind. Den Umzug hatten sie damals mit Privatfahrzeugen organisiert und ständig geht es darum, Probleme zu lösen, wie hier mit Hochwasser. Im Jahre 2015, im September, war ich das erste Mal im Tierheim. Die Hunde waren zwar in Sicherheit, aber es fehlte an Geld. Die Hunde schliefen auf dem Boden, der vor Ungeziefer und Insekten nur so wimmelte. Und die hatten damals als Schlafplätze OSB-Platten auf Paletten verschraubt. Mit der griechischen Baukunst ist es natürlich auch so ein bisschen rudimentär, sage ich mal. Links und rechts ein Brett, in der Mitte ein Zement rein, ohne Fundament. Und was passiert, sieht man hier, die Mauern brechen zusammen und Löcher so groß, dass man Hunde darin begraben könnte. Im Jahre 2015 habe ich damals 3 Hunde mitgenommen und 2 Hunde sind heute noch bei mir, die beiden hier. Der rechte Nikos ist übrigens ein Dreibeiner, der hat seinen Fuß bei einem Autounfall verloren. Ich hatte Liza damals versprochen, wiederzukommen, aber auch mit der Absicht, etwas machen zu wollen. Ich wollte Geld sammeln, aber nicht betteln gehen, sondern eine Gegenleistung erbringen. Und da kam ich auf die Idee, einen Kalender zu machen. Diesen Kalender gibt es jetzt seit 2016. Die Gestaltung und die Fotos sind von mir, ich übernehme die Druckkosten und ich garantiere euch, dass jeder einzelne Euro, den ich dafür einnehme, dem Tierheim zugutekommt. Nachdem das Tierheim Medios heute immer noch ein privates Tierheim ist, kann es nur durch Spenden überleben. Ich habe mir überlegt, wie kann man an Geld kommen, Postkartensets, Tassen, T-Shirts, Bio-Olivenöl mit tollen Hundeetiketten, Masken, noch nie war ein Gesicht so schön wie mit einer Nase vorne dran. Aber natürlich auch selber etwas machen. 2- bis 3-mal im Jahr versuche ich nach Griechenland zu gehen und dort aktiv mitzuhelfen. Im Jahre 2016 war ich mit einem Freund unten. Wir hatten den Anhänger voll Hunde, Katzenfutter, jede Menge Hundebedarf und innerhalb von 4 Tagen konnten wir 5 Zwinger von Hand ausbetonieren und die Mauern reparieren. Mit Hilfe von Spendengeldern und einer ganz lieben Frau, die auch heute hier ist, konnten wir 2017 die restlichen Zwinger im Innenbereich auszementieren, dringend benötigte neue Zwinger machen und ich glaube, das waren damals 6 oder 7 Zwinger, die wir an einem Nachmittag zusammen geschafft haben. 1- bis 2-mal im Jahr, je nachdem wie viel zusammenbekommen, möchte ich eine Palette herunterschicken mit Hundefutter und Katzenfutter. Tierbedarf, Dosen sind wichtig, weil die Mäuse alles zusammenfressen.
Und als einmal das Tierheimauto da unten Schrott war, konnten wir hier in Aalen Gebrauchtfahrzeug einkaufen, was heute noch im Einsatz ist. Was machen denn Nizza und ihre ehrenamtlichen Helfer jeden Tag? Hier auf dem Foto vom 1. Januar. Sie gehen auf Fütterungstour, 30 Hunde, unzählige Katzen, medizinische Versorgung, sterilisieren, sauber machen, 200 Hunde futtern und wenn Zeit bleibt, auch noch die Streiche einhalten. Warum hänge ich jetzt an diesem Tierheim? Weil sie etwas bewegen. Wie gegen Windmühlen, hier so ein bisschen angedeutet, gegen die Bürokratie und die Ignoranz von den Menschen. Sie erreichen die Köpfe. Viele junge Griechen ändern ihre Meinung und ausgenommen von den Jägern, für die der Hund nur ein Werkzeug ist, wird der Hund ein Familienmitglied. Ja, müssen wir die scheiß Köter jetzt aus dem Ausland noch herholen? Haben wir nicht schon genügend Hunde hier in unserem Tierheim? Sage ich, ja, Sie haben recht. Haben Sie einen Hund aus dem Tierheim? Das ist Archie, den hatte ich im Dreherhof. Und Sie? Und dann ist meistens ruhig. Die Kalligraphie, die wir jetzt sehen, stammt von mir, der Vers ist von Karen Davison. Einen Hund zu retten wird nicht die Welt verändern, mit Sicherheit aber für diesen einen Hund wird sich die Welt für immer ändern. Wenn ihr einen Hund von einem Züchter haben möchtet, dann macht das. Wenn ihr aber die Welt eines Hundes ändern wollt, oder retten wollt oder ändern, dann nehmt einen Hund aus dem Tierschutz. Egal ob aus dem Ausland oder aus einem Tierheim. Ich garantiere euch, es wird sich nicht nur die Welt des Hundes zum Positiven ändern, sondern auch eure Welt. Und selbst Martin Luther empfiehlt, adoptieren statt produzieren. Herzlichen Dank.